egal was ich plane, funktioniert einfach nie. Egal was ich plane. Egal ob ich neue Bauteile kaufe, gebraucht oder keine Ahnung, aus Gold. Funktioniert das Plan einfach nicht. Jo Leute, was geht ab? Ich bin Giuseppe und herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal 101% sauber. So Leute, ich bin heute mega aufgeregt, ich bin mega elektrisiert. Diese Elektrizität rennt in meinen Körper momentan. So, wie ihr wisst, die Auspuff steht schon lange im Keller. Und heute endlich ist die Zeit gekommen, dass die eingebaut werden muss. Aber bevor wir starten, abonniere und 10 Mal klicken. Klick, klick, klick. Die Auspuffe liegt schon im Auto, die Diffusor ist auch dabei. Hatte mein Bruder mir geholfen. Was heißt geholfen? Der hat selber reingetan, weil wie ihr wisst, ich wurde operiert. Und ich habe noch ein bisschen Probleme, deswegen ich darf noch nicht so schwere Sachen hochheben. Ich würde sagen, lasst zur Werkstatt fahren und dann los geht's. So meine Freunde, ich befinde mich jetzt bei Speedtech hier in Düren. Ich habe nur positive Sachen über die Jungs gehört, deswegen habe ich mich entschieden, nach hier zu kommen. Auto steht schon drin, der prüft da alle Bauteile, ob gar nichts fällt. Und dann können wir loslegen. So Leute, wie ihr seht, hier ist alles neu, haben wir gerade eben ausgepackt. Handyschalldämpfer. Und hier noch der Rest. Hier ist der beste Werkstatt aus Düren. Oder? Was sagst du, Maslom? So sieht's aus. Ja, dann bauen wir mal die Anlage drunter, gucken wir mal, wie das schnell das Ergebnis wird. Komplettanlage, Bastuk. Ich hoffe, alles passt, Maslom. Ja, doch, das ist schon ziemlich passgenau. Also Bastuk ist jetzt keine 0815 Marke. Normalerweise kenne ich das so, dass sie eigentlich sehr, sehr passgenau sind. Natürlich muss man jetzt hier keinen anfassen, ne? Anflanschen. Genau. Aber das sollte alles passieren. Genau, das ist auch ein Vorteil, weil musst du nicht abschneiden, einfach zusammenschrauben und dann fertig. Maslom, ob du mir glaubst oder nicht, die Auspuffe liegt im Keller seit 3 Monaten. Seit 3 Monaten? Seit 3 Monaten, ohne Spaß. Dann wird dir jetzt Zeit, da reinzumachen. Ja, endlich, ne, nach 3 Monaten. So Leute, wieso bin ich hier? Weil egal was ich plane, funktioniert einfach nie. Egal was ich plane. Egal ob ich neue Bauteile kaufe, gebraucht oder keine Ahnung, aus Gold. Funktioniert das Plan einfach nicht. Niemals passt alles perfekt, wie ich mich wünsche. Niemals, nie. Keine Ahnung warum, ich weiß es nicht. Auf jeden Fall, was ist passiert? Die Werkstatt war am Einbauen. Auspuff und so, alles drum und dran, hat alles eingebaut. Erste Problem, Bandschelle. Du kannst festziehen, wie du willst, die sind scheiße. Was Bastuk liefert, Bandschelle sind echt schlimm, kannst du vergessen. Erste Problem. Auf jeden Fall, die Werkstatt hat schon neue Bandschelle bestellt, hat dran gemacht, aber ist nicht dicht. Das heißt, ich habe nochmal neue Bandschelle bestellt, die müssen morgen kommen. Plus habe ich mir eine dichte Masse gekauft, das ist so eine Paste, damit das ganz alles dicht ist. Ich hoffe, lösen wir so einfach das Problem, hoffentlich. Zweite Problem, habt ihr gesehen, Maxton Diffusor, ne? Ich werde euch ein Video blenden.
die Endohren, die sind verschwunden. Als der Werkstatt das Diffusor dran eingebaut hat, die Endohren, die sind einfach verschwunden, weil kommt nicht so viel raus. Und das gefällt mir nicht. Zurück kann ich leider nicht schicken, weil wie ihr wisst, ich wurde operiert und ist schon 3 Monate vorbei. Ich weiß nicht, ob ich behalten soll für die Zukunft oder soll ich verkaufen. Ich weiß es nicht, muss ich selber entscheiden. Auf jeden Fall habe ich mir die von Riga bestellt. Der sieht so ähnlich aus, aber der ist nicht so kantig wie der von Maxton. Deswegen habe ich mich entschieden, die zu kaufen. Das habe ich schon hier im Auto. Sonst momentan weißt ihr ja, wie ich mich fühle, wie Abdel. Kennt ihr Abdel, diese Marokkaner? Ich bin Abdel Aziz, ihr Wichser. Was? Ich bin hier. Komm, ihr Wichser. Was? Ich sag dir was, Mann. Ich fick dich und fick komplett. Genau so fühle ich mich momentan. Genau so. Ich will alles auseinandernehmen. Egal. Packe ich jetzt das Diffusor von Riga aus, dann werde ich einbauen. So Leute, hier befinden sich die ABE. Finde ich sehr gut, dass alles dabei ist. Ihr müsst nichts bohren, ihr müsst keine Löcher machen oder sonst sowas. Ihr müsst einfach gar nichts machen, nur Festigkeiten und das war's. Die Löcher sind auch vorhanden. Ihr habt ja alles, was ihr braucht. ABE ist dabei und Anleitung ist auch dabei. Deswegen, das ist kinderleicht, Leute. Hier habt ihr alles dabei, wie montiert wird. Deswegen, ich würde sagen, legen wir los. So Leute, wie ihr seht, sieht ähnlich aus. Die von Maxton hier hat eine mega riesig kantig oder hier denke ich oben. Aber sonst sieht ähnlich aus. Auch in schwarz, auch Glanz. Jetzt ist eine Folie drauf, damit nicht verkratzt wird. Deswegen sieht man das alles nicht. Aber sonst sieht ähnlich aus. Die Folie machen wir am Ende ab. Nicht der, sondern der, was drauf sich befindet, damit gar nichts verkratzt wird. Deswegen, ich würde sagen, los geht's. So, ich bin fertig und ich bin K.O. So Leute, nach 2 Wochen ist endlich das Auto fertig. Ob das sein sollte, das weiß ich auch nicht, aber gut. So, die Auspuffe war undicht, die Auspuffe war nicht mal ausgerichtet, weil das war schief, das war echt schief. Auf jeden Fall, jetzt ist dicht. Jetzt habe ich mit Marco ausgerichtet. An dieser Stelle möchte ich mit Marco bedanken, dass wir selber ausgerichtet haben. Haben wir langsam gemacht, vernünftig, damit alles perfekt und ganz genau passt. Und möchte ich mich auch mit Andi bedanken, dass ich ihm auf die Eier gegangen bin. Jeden Tag anrufen, eine Nachricht und sowas. Aber der hat mich echt unterstützt, der hat echt mir geholfen. Deswegen an dieser Stelle, ich danke dir, Andi. Und ja, jetzt das Auto ist fertig, endlich. Wie ihr seht, die Endohre, die steht ganz genau in der Mitte. Ich weiß jetzt nicht, ob gut man sieht mit der Sonne. Aber sieht echt vernünftig aus. Leider hat es zu lange gedauert, bis dieser scheiße Auspuff fertig war. Aber ich denke mal, Ergebnis kann sich sehen lassen. Ich würde sagen, mache ich das Auto an
machen wir kurz Soundcheck. So Leute, ich hoffe, das Sound gefällt euch. Ist nicht so extrem laut, aber ist dezent, vernünftig. Ich finde eigentlich gut und ich bin zufrieden. Was mir nicht gefallen hat, ist, dass für einen Auspuff habe ich 2 Wochen gedauert, bis alles fertig war. Einmal die Ecksatzdifusor, einmal Bandschelle, einmal undicht, einmal musste ausgerichtet werden, einmal hat gegen den Blech geklackert. Deswegen gab es ein bisschen Probleme, aber gut. Hauptsache Ergebnisse ist da. Und wie gesagt, ich bin zufrieden, das gefällt mir. Vielleicht nächste Woche werde ich eine vernünftige Vergleiche machen von dem Sound, wie vorher war und wie jetzt ist. Auf den Landstraße oder Autobahn muss ich selber gucken, damit wir richtig eine Vergleiche machen, wie das sich anhört. Und ja Leute, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Bisschen lieben lassen, das Video auseinandernehmen, das Video bombardieren, weil ich habe echt Mühe gegeben. Ich war teilzeit ein bisschen traurig, weil nicht alles perfekt gelaufen ist, wie ich wollte. Aber eigene Maße hat geklappt. Wie ich immer sage, einmal liken, 2-mal kommentieren und 3-mal teilen. Viel Spaß dabei.